Katzen sind normalerweise lebensfrohe Wesen. Doch auch in einem Katzenleben können natürlich Situationen eintreten, die das Gemüt deines Stubentigers belasten, was im schlimmsten Fall zu schwerwiegenden Depressionen führen kann. Wenn das passiert, erkennen es Katzenhalter oft gar nicht oder erst zu spät. Das ist aber natürlich wichtig, um deiner Fellnase zu helfen. In diesem Video erfährst du deshalb, welche Verhaltensweisen bei deiner Katze auf Depressionen hindeuten können und was du dann unbedingt tun solltest. Nr. 1. Mehr Schlaf Genau wie bei Menschen führen Depressionen bei Katzen dazu, dass sie ein höheres Schlafbedürfnis haben und sich nicht oder nur schwer dazu motivieren können, aufzustehen und aktiv zu sein. Stubentiger haben generell einen hohen Schlafbedarf. Sie schlafen und dösen ca. 16 Stunden pro Tag. So viel Schlafenszeit ist also vollkommen normal und gesund. Und auch wenn es einen Tag mal mehr ist, brauchst du dir nicht gleich Sorgen zu machen. Verbringt deine Katze aber über einen Zeitraum von einigen Tagen mehr Zeit als gewöhnlich mit Schlafen, kann das daran liegen, dass sie Depressionen hat. Das Fatale daran ist, je mehr sie schläft und döst, desto schlimmer werden die Depressionen. Wenn dir auffällt, dass dein Liebling ungewöhnlich viel schläft und matt herumliegt, solltest du versuchen, ihn dazu zu bewegen, aufzustehen und aktiv zu sein. Nr. 2. Weniger Fellpflege Katzen sind sehr reinliche Wesen. Ein schmutziges Fell zu haben ist für sie absolut undenkbar und auch unsaubere Krallen akzeptieren sie bei sich nicht. Du hast bestimmt bei deinem Stubentiger auch schon beobachtet, wie hingebungsvoll und perfektionistisch er sich mit seiner Körperpflege beschäftigt. Durchschnittlich sind es sogar 6 Stunden pro Tag. Die Katzen damit verbringen, sich zu säubern. Von Tag zu Tag und je nach Katze gibt es natürlich Abweichungen, aber du kennst deinen Liebling genau und weißt, wie lange er sich normalerweise pflegt. Bemerkst du, dass dein Stubentiger sich tagelang wesentlich weniger um seine Reinlichkeit bemüht, ist das möglicherweise ein Anzeichen für Depressionen. Das gilt erst recht, falls deine Katze Verschmutzungen im Fell, an den Pfoten oder im Gesicht hat und sich trotzdem nicht darum kümmert, sich zu säubern. Nr. 3. Teilnahmslosigkeit Depressive Katzen haben nicht nur weniger Interesse an ihrer Körperpflege, sondern generell an allem, was um sie herum geschieht. Auch im Wachzustand liegen oder sitzen sie über lange Zeit untärtig herum und starren desinteressiert in die Gegend. Bis zu einem gewissen Maß ist es zwar normal für Katzen, sich nicht für ihre Umgebung zu interessieren, denn sie sind wählerisch, was und wem sie ihre Aufmerksamkeit schenken. Wenn dein Stubentiger an Depressionen leidet, wird der teilnahmslose Zustand jedoch zum Regelfall und die Neugier, die zum Charakter jeder Katze gehört, verschwindet. Statt aufmerksam zu schauen, zu horchen, alles zu erkunden und auf Umgebungsreize zu reagieren, wirkt die Fellnase in sich gekehrt und abwesend. Nr. 4. Antriebslosigkeit Zur Teilnahmslosigkeit hinzu kommt die Antriebslosigkeit, also die mangelnde Bereitschaft, aufzustehen und aktiv zu sein. Auch das ist wie bei Menschen, mit Depressionen bleibt man einfach sitzen oder liegen. Jede Bewegung kostet große Überwindung und es erscheint unmöglich, sich zu Sport oder einer schönen Unternehmung aufzuraffen. Genauso geht es deinem Stubentiger, wenn er depressiv ist. Sonst liebt er es zu spielen und herumzutoben, doch mit Depressionen geht das einfach nicht, da sie den Körper regelrecht lähmen. Wenn dir auffällt, dass dein Liebling sich weniger bewegt als sonst und auch nicht zum Spielen aufgelegt ist, kann das ein deutliches Alarmsignal sein. Im schlimmsten Fall lassen sich depressive Katzen nicht mal mehr durch ihr Lieblingsspielzeug zum Spielen motivieren. Bemerkst du längere Phasen von Teilnahmslosigkeit und Antriebslosigkeit bei deinem Liebling, solltest du ihn nicht seiner trüben Stimmung überlassen, sondern erst recht versuchen, ihn fürs Spielen zu begeistern. Nr. 5. Futterverweigerung Depressionen gehen auch mit Appetitlosigkeit einher. Deswegen bleibt der Futternapf einer depressiven Katze oftmals halb gefüllt oder sogar ganz voll. Es schmeckt in dieser Gemütsverfassung alles fade für sie und sie hat keinen Antrieb zum Fressen, weil ihr die Lebenslust fehlt. Natürlich kann es sein, dass dein Stubentiger einfach mal nicht so großen Hunger hat oder dass es ihm im Magen nicht gut geht. Genauso ist es möglich, dass ihm die Futtersorte nicht schmeckt oder dass du den Napf zu voll gefüllt hast. Beobachtest du jedoch, dass deine Katze über ein paar Tage hinweg größere Mengen Futter übrig lässt und auch nicht den üblichen Hunger auf Leckerlis hat, kann das ein Zeichen für Depressionen sein. Ein guter Test ist das Lieblingsfutter. Hat dein Stubentiger nicht mal daran Interesse, ist das ein sehr ernstes Warnsignal, dass er in schlechter Verfassung ist. Nummer 6. Sozialer Rückzug Mit Depressionen nimmt außerdem das Interesse an sozialen Kontakten ab. Depressive Katzen wollen allein sein mit sich und ihrer trüben Stimmung. Daher ziehen sie sich oft zurück und meiden sowohl den Kontakt mit ihren Menschen als auch mit anderen Katzen. Ein gewisses Bedürfnis nach Ruhe und Zeit für sich ist wiederum vollkommen normal, denn auch Katzen wollen nicht ständig Trubel um sich haben. Sie bestimmen selbst, wann und wie sie aktiv sein wollen und wann sie von allem genug haben und sich eine Auszeit nehmen. Wie beim Schlafen ist also auch hier das Maß entscheidend. Zieht dein Liebling sich häufiger und länger zurück, als es für ihn normal ist, solltest du versuchen, ihn zur gemeinsamer Aktivität zu motivieren. Zeigt er daran kein Interesse oder reagiert womöglich sogar abwehrend, ist das ein sicheres Zeichen, dass er psychisch in keiner guten Verfassung ist. Nummer 7. Abweisende Körpersprache Unsere Stubentiger sagen uns viel darüber, was in ihnen vorgeht, aber nicht nur durch das Miauen, sondern auch durch ihre Körpersprache. Wenn du deine Katze aufmerksam beobachtest, kannst du an ihrer Haltung und Mimik wichtige Hinweise ablesen. Depressive Katzen zeigen ihren Besitzern im wahrsten Sinne des Wortes die kalte Schulter. Leidet dein Stubentiger an Depressionen, wendet er den Kopf nicht zu dir, wenn du mit ihm sprichst oder schaut sogar absichtlich in die andere Richtung. An seiner ganzen Körperhaltung erkennst du, wie in sich gekehrt er ist und dass er am liebsten allein sein will. Er sitzt mit dem Rücken zu dir, seine Bewegungen wirken schwerfällig und er sieht aus, als wäre er in sich zusammengesunken. Außerdem lässt er buchstäblich den Kopf hängen. Depressive Katzen senken den Kopf und schauen auf den Boden und wenn sie hochsehen, behalten sie dabei den Kopf gesenkt. Du bemerkst auch am Ausdruck der Augen, dass dein Liebling traurig ist. Zwar weinen Katzen nicht wie wir Menschen, aber genau wie bei uns sieht man in ihrem Blick, wie niedergeschlagen sie sind. Bei manchen Katzen, die an Depressionen leiden, zeigt sich der Unmut auch in aggressivem Verhalten. Das hat dann einen guten Grund. Sie sind unzufrieden mit ihrer Situation und das macht sie wütend. Wenn dein Stubentiger also plötzlich kratzt, beißt oder die Wohnungseinrichtung kaputt macht, muss das kein Zeichen für eine Verhaltensstörung sein, sondern kann möglicherweise auch an Depressionen liegen. Mitunter sind Katzen wirklich von ihren Besitzern enttäuscht und deswegen ärgerlich auf sie. Insbesondere, wenn du deinem Stubentiger nicht genug Aufmerksamkeit, Liebe und gemeinsame Aktivität gibst. Nicht immer ist derjenige, der die Aggressionen zu spüren bekommt, aber auch der Schuldige. Es kann sein, dass deine Katze aus anderen Gründen depressiv und aggressiv ist und dass du einfach das Ventil dafür bist. So oder so darfst du nicht sauer auf deinen Stubentiger sein, schließlich verhält er sich nur so, weil es ihm nicht gut geht. Wenn du deinerseits ärgerlich wirst, verschlimmert sich alles nur. Nummer 9. Grundlose Angst Besonders wenn die Depressionen durch ein traumatisches Ereignis ausgelöst wurden, kann es sein, dass dein Liebling zusätzlich zum depressiven Verhalten auch grundlose Angst zeigt. Er erschreckt sich dann plötzlich vor Dingen, die er früher nicht beängstigend fand, ist scheu und zurückhaltend und wirkt ständig angespannt. Wenn du versuchst, auf ihn zuzugehen, fühlt er sich eingeschüchtert und zieht sich noch mehr zurück. Angsterkrankungen und Depressionen können unabhängig voneinander auftreten, aber auch zusammen durch dasselbe Ereignis verursacht werden. Möglich ist außerdem, dass eine Katze zuerst eine Angsterkrankung hat und deshalb in Depressionen verfällt, weil sie aufgrund ihrer Ängstlichkeit in ihrem Leben eingeschränkt ist und sich nicht wohlfühlt. Möchtest du jetzt noch erfahren, wie deine Katze dir zeigt, dass sie mehr Liebe braucht? Dann klicke auf das linke Bild und finde es in unserem Video heraus. Interessiert es dich stattdessen, welche sechs überraschenden Angewohnheiten unglückliche Katzen haben? Dann klick rechts und sieh dir unser Video zu diesem Thema an. Untertitelung des ZDF für funk, 2017